Ja, du bist mega Talent. Ich gehe heute in den Jodelkurs, um Jodeln lernen. Ich komme jetzt auch von der Schweiz und habe sogar eine Mama, die jodeln kann. Aber ich habe keine Ahnung von Jodeln. Und genau das haben wir nicht ändern. Ich gehe jetzt nämlich zu der Sonja, die schon seit 12 Jahren vom Jodelkurs gehen lebt. Was ist deine Lieblingsart vom Jodeln? Wildjodeln. Was ist das? Wildjodeln ist einfach improvisieren. Zum Beispiel. Wir tun einfach mal ein bisschen schütteln. Du kannst einfach mal so ein bisschen schütteln. Genau. Jodeln basiert ja auf Rufen. Das heisst, jetzt machen wir mal ein paar Rufe. Du darfst gerne die Hände auch nehmen. Okay. Eins, zwei, drei. Super. Also du kannst jodeln. Heisst Ah, das heisst, ich kann jodeln jetzt? Ja, es gibt in der Schweiz, also vom Jodelverband her definiert, so fünf Jodelarten. Also gerade der Zungenschlag-Jodel ist jolololololololol, ist einfach nur da. Jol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 . Sehr gut. Was wir noch nicht angeschaut haben, ist der Kehlkopfschlag. Das ist eigentlich der, der das Jodeln ausmacht. Wir haben ja jetzt die Tiefstimme und dann haben wir die Kopfstimme. Der Wechsel zwischen ihnen, das ist der, wo man von Jodeln redet. Das probieren wir jetzt. Okay. Ja, oh. Ja, Ja! Dann gibt es noch den Kugeljodel. Super! Der Singjodel ist einfach so ein melodiöser. Ja, lü, u, lu, a, u, lu. Ja, ri, u, a, u. Melodie hast. Der letzte, das ist mein Lieblingsjodel, das ist der Tröljodel. Ja, la, u, o, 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 la, u, o la, u, o la, u. Wenn du diese fünf Jodelarten kannst, kannst du eigentlich die meisten Schweizer Jodel auch. Gibt es jetzt also irgendwie eine Melodie, die so ein bisschen vielleicht mehrere Sachen beinhaltet, die ich jetzt wie so lernen könnte? Es gibt ein Jodellied. Ah, ja. Ah ja, okay. Ja. Hi. Warte mal. Gut, okay. Bereit? Ja. Hi, ja. Nein, jetzt habe ich es falsch gemacht. Hi, ja, hi, jo. Und nach einer halben Ewigkeit konnte ich dann tatsächlich jodeln. Okay. Heia, heio, es ist halt so. Julu, oh, luluri, oh. Wir Jodelleute sind lustig und froh. Julu, oh, luluri, oh. Yeah, super! Was würdest du mir jetzt für eine Note geben? 7,5. 7,5! Danke dir, dass ich da dabei sein durfte. Also falls ihr auch bei der Sonja einen Jodelkurs machen wollt, in der Caption könnt ihr vorbeischauen. Ich bin actually überrascht gewesen, wie gut ich bin. Schreibt uns gerne in die Kommentare, was ich sonst noch für Schweizer Traditionen ausprobieren soll. Vielleicht wird es ja ein Frauenschwingen. Wir werden sehen. Bin ich jetzt Jodelprofi? Du bist der absolute Jodelprofi. Alles erreicht im Leben. Alles erreicht. Wir können jetzt heimgehen. Ich kann jetzt wieder sterben.